Also Raffi, erzähl uns mal ein bisschen über das Projekt Ferdinand. Ein Porsche 911 von 1989. Also das ist natürlich grenzenlos, oder? Ja. Also Raffi, erzähl uns mal ein bisschen über das Projekt Ferdinand. Ja, gern. Das ist die Basis von dem ganzen Projekt. Ein Porsche 911 von 1989. Wo wir bis auf die letzte Schraube zerlegen werden und ein cooles Auto daraus bauen, das gut performt, gut aussieht. Performance, das heisst, wir machen etwas am Motor, oder? Genau. Der Motor wird einerseits restauriert, dass es einfach wieder wie neu ist. Besser sogar noch, als als er vom Werk gekommen ist. Wir werden alles auseinandernehmen, wirklich komplett alles wird ausgebaut. Teile werden verzinkt. Wir machen äußerliche Sachen mit Farbakzent. Ein spannender Punkt, die Hubraumerweiterung. Jetzt sind es 3,6 Liter. Nachher bauen wir einen Zylinder ein mit 3,8 Liter Hubraum. Das wird sicher über 300 PS sein, die wir nachher haben. Wir werden ja ganz sicher auch mit dem Gewicht etwas machen, weil Performance ist ja nicht nur immer Leistung, sondern es hat auch mit Gewicht zu tun, oder? Das heisst, wir werden da ein paar Bauteile verändern. Ja, das ist ein guter Punkt. So ein alter Porsche hat ja nicht 700-800 PS. Also da reden wir, wie gesagt, von 300 PS. Aber durch das Auto nicht schwer ist, ist es gleich einfach ein Höllenspaß zum Fahren. Aussenrum muss ich so vorstellen, alles was du siehst, das kommt weg. Die Plastikstoßstangen, die Blechkotflügel, auch hindurch sogar das Dach. Ja, und nachher, wenn das alles weg ist, kommt Carbon Kevlar drauf. Das wird gewichtsreduziert sein. Er wird ja massiv noch verbreitert, oder? Wie viel Breite gewinnen wir pro Seite? In diesem Bereich vorne und hinten ungefähr 30 mm, wo wir pro Seite breiter werden. Wir müssen natürlich durch das auch breitere Rad drauf tun, ja. Aber es sieht einfach optisch richtig gut aus. Hey, weißt du, ist mir gerade in den Sinn gekommen? Warte mal kurz. Willst du da draufstehen? Du bist so ein Double. Ja, ich bin ja ich bin der Chef. Jetzt verstehe ich deine Probleme. Da ist wirklich eine extrem dünne Luft. Also im Endeffekt, es wird rundum ein Carbon Kevlar Bodykit geben. Es ist auch möglich, eine Carbon Türe zu montieren, was natürlich auch noch ein riesen Gewichtsersparnis wird geben. Das machen wir aber beim Ferdinand nicht. Hingegen beim Sub 1000, genau. Ein anderes Projekt von uns, dort machen wir es. Genau. Dort ist die Gewichtsreduktion noch massiv wichtiger und bei dem haben wir ein andere Prioritäten. Gell? Genau, der Ferdinand wird mehr Komfort drin haben. Es wird sehr alltagstauglich sein, obwohl natürlich Performance ein wichtiger Part ist. Aber wir werden eine Klimaanlage drin haben, ABS, Servolenkung und eine gute Heizung und ein Radio mit der Schnittstelle zum Handy. Wir werden innen garantiert den ganzen Innenraum komplett überholen. Das bedeutet, es wird auch hier eine massive Gewichtsreduktion geben. Wenn wir natürlich doch relativ viel so schwere Sitze rausnehmen. Schnack ist drin, den wir nicht mehr brauchen. Genau. Und dann auch sehr viel so Sportdeck-Design-Akzent hineinbringen, sodass man auch von weitem sehen wird, dass es dann auch ein Sportdeck-Wagen ist. Du hast sicher ein paar Sachen, die du schnell zeigen kannst. Ja, auf jeden Fall. Einerseits mal verschiedene Stoffe. Also das ist natürlich, das ist grenzenlos, oder? Ja. Aussen am Sitz wird das braune Leder sein. Die Sitzfläche ist der Stoff, die Farbe des Autos. Das ist so die Kombo. Nachher geht es weiter mit verschiedenen Himmelstoffen. Da kannst du auch alles Mögliche frei wählen. Die klassischen Sachen, die sich anbieten, aber wenn du mal irgendetwas ausprobieren willst. Also, da haben wir noch ein Beispiel. Blaues Leder. Also wir gehen nicht auf Quantität, sondern wir gehen auf Qualität. Oder? Also von der Verarbeitung her und vom Ledertyp. Das hat uns ja damals der Sattler gesagt. Genau. Wir verwenden da effektiv nur schöne Leder oder einfach robuste. Was man sicher sagen darf, unsere Projektfahrzeuge die werden alle logischerweise von Grund auf neu lackiert. Also sie werden ja komplett gestrippet, trocken eingestrahlt und nachher werden sie ja komplett neu lackiert. Die Strategie, die wir fahren, jedes Fahrzeug soll und bleibt ein Unikat. Die Wagenfahrt wird nur einmal verwendet. Also jetzt angenommen, für das erste Projekt haben wir jetzt hier das Beige-Grau, nennt sich das, glaube ich. Ja, genau. Das Auto wird es in dieser Farbe nur einmal geben, weltweit. Wenn jetzt einer kommt und sagt, ich will einen Orangigen, dann gibt es ihn nur einmal. Genau. In diesem Orange. Es gibt natürlich dann wiederum Variationen von Orange. Also weißt du, jeder orangige Sportdeck, der durchfährt, gibt es nur einen. Gibt es nur einen, ja. Wenn wir von Leder und von Stoff reden, das gibt natürlich Alcantara.
die man sich auswählen kann für den Sitz. Auch die Fäden. Man kann in einem blauen Leder rein zum Beispiel einen orangen Faden nehmen als Kontrast. Ein Gerät von dir, Plastik wird verbannt. Ja. Das ist ganz klar. Wir werden viel mit gefrästen Teilen arbeiten, mit Aluminiumteilen. Wir versuchen oder wir werden für jedes Teil eigentlich einen eigenen Designakzent machen. Das heisst, jeder Knopf oder Schalterli soll ein Kunstwerk für sich werden. Dementsprechend jedes Schalterli darf auch die Sportakzent haben. Vorher haben wir davon geredet, dass wir von einem 3,6 Liter Motor auf einen 3,8 Liter Motor gehen. Wir sehen jetzt hier die Zylinderbüchse, 6 Stück, wo jeder ein bisschen grösser ist und am Schluss gibt es den 3,8 Liter Hubraum. Dann haben wir hier einen Zylinderkopf, das ist jetzt von einem anderen Motor, wo wir jetzt schon dran sind. Eine neue Ventilführung drin. Eigentlich rundum so, dass es wieder perfekt funktioniert. Aber es ist ja so, dass wir ja grosse Modifikationen am Motor vornehmen, werden aber grundsätzlich die originalen Bauteile weiter verwenden. An 3 Höhen misst du den Durchmesser in beide Richtungen und anhand von dem hast du Toleranzwerte, die vorgegeben sind und dann tust du das beurteilen und wenn der noch gut ist, kann der auch noch weiterhin verwendet werden. Also wir machen das in die Tiefe, aber wir bearbeiten alles bearbeiten, die Kurbelwelle wird frisch gewuchtet, die Ölbohrungen werden alle gespült. Das ist wirklich nachher wieder alles perfekt. Der Motor soll ja dann weitere 200.000 oder 300.000 Kilometer fahren, oder? Ein weiterer Teil des Umbaus ist das Fahrwerk und da haben wir da hinten noch etwas, das wir anschauen können. Das ist ein Querlenker von der Vorderachse, der ist schon überholt. Das ist jetzt von einem Projekt, wo wir schon dran sind. Die Lagen sind neu, da außen neues Gewinde. Wichtig ist, dass man die Gummi erneuern. Wie du vorhin gesagt hast, das Auto hat manchmal schon 200'000 Kilometer auf der Uhr oder mehr. Die Schrauben, die sind original, die sind noch gut, auch wenn sie schon älter sind. Aber wenn man die wieder frisch verzinkt, sieht das wieder super aus und ist auch wieder gegen Rost geschützt und es verhebt. Das macht dann wirklich Freude. So etwas kannst du zusammensetzen mit so Teilen. Das sieht einfach geil aus. Gut, das ist für dich auch. Wer hat jetzt das Auto gestartet? Jetzt hat er einfach das Auto geklaut. Das ist schon draußen. Ja. Nein, ist schon ein Prüfstand. Ueli, das ist einfach genug. Wir müssen noch fahren. Die könnt fahren? Nein, wir können es nachher nicht. Jetzt machst du schnell eine Messung. Wie lange machst du? Machst du Messung? Das ist gut. Dann während das Auto schon in der Garage geklaut. Der hat uns verarscht, ist noch gar nicht geredet. Was ist? Original 2,50. Oh, das ist aber nicht schlecht. Die erste Messung ist gut, ja. Ist geil. Bevor wir den auseinandernehmen, oder jedes Auto, bevor wir es auseinandernehmen, fahren wir an, dass wir alles prüfen können. Weil es gibt nichts Schlimmeres, wenn du einen Defekt nicht feststellst, du baust es zusammen, ein neues Auto und dann musst du noch Fehler suchen. Das wollen wir sicher nicht und darum, dass wir wissen, wie der Zustand ist von jedem einzelnen Bereich des Autos. Das hat er dann durchgezogen. Aber hast du gesehen, wie der Kurve? 2,48. Aber die Kurve ist nicht schön. Ja, dort holen wir schon noch mehr raus. Die 3,8 Liter mehr Hubraum, das wird vor allem die Drehmomentkurve da unten schon steigern. Und das ist das, was du merkst, wenn du irgendwo aus dem Kreis rausfährst und im zweiten Gang Gas gibst, dann hast du den Drehmoment, der natürlich mit dem 3,8 Liter gesteigert ist, was super Spass macht zum Fahren. Oben raus, klar, Leistung werden wir auch mehr haben. Die Drehzahl werden wir auch ein bisschen anheben, Max-Drehzahl. Ah, wieder gleich, he? So die Messung. Also komm, ich soll jetzt aufhören und dann fahren gehen. Für das Alter, das das Auto hat, bringt er immer noch die Leistung, die er haben muss. Ich fahre. Hey, die Platte hinten muss weg. Das ist schön. Luftgekühlt. Ja, das ist schon schön, geradeaus. Gut. Das, Ja. was hast du jetzt da unten machen? Hast du die Handbremse ziehen? Das ist einfach so aus Gewohnheit. Schau, ob die Handbremse gelöst ist. Ja, läuft jetzt zu fest? Nein, ich kann jetzt erst mal schauen, ob das Zahn wieder einklemmt. Nein, nein. Eben, ich meine, was ist ein 89er-Jahrgang? Ja, voll. Und läuft immer noch.
Ohne Problem. Ja, für 89 ist das echt schon ein geiler Ausbaustandard. Voll. Ich meine, das Porsche ist wahrscheinlich die einzige Marke weltweit, die das Design schon, was ist jetzt, das sind so 50 Jahre, oder? Der Ja, 911er. in den 70er Jahren, nein, Ende 60er Jahre ist der 911er. Ich meine, und seitdem hat sich die Silhouette vom Auto nicht verändert. Man hat es einfach immer modernisiert. Und bis heute ist es immer noch Voll. ein Klassiker. Darum, wir machen ja auch nichts anderes an unserem Backday. Wir machen einfach ein bisschen bulliger. Ein bisschen auch filigraner, weil so ein F-Modell, das kommt ja aus den 70er Jahren, wo die Autos noch kleiner und schmäler wirken. Das, was an dem Auto geil ist, die Form und die Performance, die nehmen wir beibehalten und verbessern. Es ist schon super, aber es wird noch besser. In der Zwischenzeit eben, die 30 Jahre technologische Unterschied, den wir heute haben, ist halt schon Wahnsinn. Also hat er aber am Anfang jetzt so einen mega dumpfen Ton und plötzlich hast du so das Gefühl, aber eine Klappe zugeht oder so. Es ist einfach wegen der Muster, der hat das Gap-Rohr drin. Ja. Also der Mittelschalldämpfer ist eigentlich der entfällt. Und dann ist der Endschalldämpfer, habe ich das Gefühl, der ist innerlich am Verkehren. Ja. Darum dröhnt er so. Und nachher aber eine gewisse Drehzahl ist die Resonanz aufgehoben. Und nachher geht der Ton einfach weg. Das Dreck können wir mal schauen. Raffi, So, kannst du den Karren auseinandernehmen? nächstes Projekt. Ist geil.